Hier tue ich mich immer sehr schwer, überhaupt mit deutschsprachiger Musik. Da bin ich von meinem Vater gebrannt, der war so Schlager-Fan. Das ist jetzt natürlich kein Schlager, klingt so ein bisschen wie die gerade wieder frische Kate Bush in Deutsch. Also einmal ist es ja recht repetitiv so vom Text her. Ich verbinde damit eher etwas in der Natur, was repetitiv ist, also vielleicht sowas wie am Meer liegen und man hört die Wellen, die immer wieder so ans Ufer kommen. Also generell durchaus beruhigend. Es erinnert mich an Kate, sehr schöne Stimme, so ein bisschen Lofi-mäßig, vielleicht sogar könnte es in Richtung Jazz gehen, sehr verträumt.